Ladies and Gentlemen, liebe Pelikane, willkommen zurück zu Dust, euer Schildding am Start. Wir haben uns wieder gereckt, wir sind wieder bei fast Full HP. Und wir werden jetzt den Sieg holen, weil ich das hier zuvor habe. Wir machen das jetzt hier, wir gehen da hin, gehen zurück, holen uns den Wolf. Ah, wir haben das Ding gar nicht mehr, großartig. Okay, der ist schon mal weg. Der spasst. Den kann ich easy auseinander nehmen. Ich brauche halt nur Vision, ich brauche nur Vision auf den Leuten. Und dann können wir auch easy peasy den Sieg holen hier. Das ist gar kein Problem, das ist so einfach. Wir dürfen uns einfach nicht beißen lassen von dem Scheiß-Roll. Ah, so viel Damage hat das gemacht. Bam, der ist down. Der ist auch down. Alles locker, Flocki. Okay, dann gehen wir langsam wieder nach vorne. Hier ist die nächste Gruppe, die wir auseinander zwiebeln werden. Das hat wieder keinen Sinn gemacht, weil immer ein Ding drin war. Aber natürlich, das Spiel meint natürlich wieder... Der Code ist so gut geschrieben. Das ist einfach fair und alles. Und wir machen das so, wie wir das meinen. Weil wir Entwickler ja so schlau sind. Und wir sind ja nicht dumm. Nein, ihr seid voll die Gene, ist das einfach nur. Wieso möchte ich jetzt runtergefallen? Diese richtige Fotzen. Oh, was ist hier? Hier ist vielleicht auch noch was. Ah, hier. Alter, da wollte ich eigentlich hoch. Ich weiß gar nicht, wo ich bin gerade. Ich bin Maximus Clausus verwirrt. Hier war ich doch schon. Das haben wir kaputt gemacht. Das war sehr glorreich. Das war sehr, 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 sehr. Wenn ich einen Schlüssel habe, habe ich ein paar Schlüsse. Ja, dann habe ich eigentlich. Ich wollte eigentlich noch hochkommen. Yay. Nein, ich habe keinen Schlüssel. Shit. Ich dachte, ich habe einen. Fuck. Toll. Tolle Karte. Ich dachte, da habe ich den Key to Destiny. Boah, Alter, war das knapp. Alter, war das eine knappe Geschichte jetzt? So. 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 Ach, nee. Das wollte ich nicht. Ich wollte da nicht rein. Na ja, das ist verbrennt. Keine Ahnung. Macht irgendwas Scheiße mehr. Das war mir. Das war mir. Okay. Ich seh nix. Auseinandergenommen like a boss, bitches! Just like that, assholes. Just like that. Get on my left, bitch! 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 Fuck! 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 Das war's für heute. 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 Vielen Dank fürs Zuschauen. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Ich hoffe, es wird besser. Haut rein.